Kathi eifert es wie verruckt, weil's net weiß, dass ihrer Chamsterer eh mit der andern nix angestellt hat. Schließlich machen's Schluss miteinander und als Nicolo und Klaubauf spulen's aa nimmer zamm. Der Gschwendtner gibt zu, dass er den Odl eineklarrt hat, und für des spendiert er der Gmar een von seine Ochsen. Der Gerstl weiß nimmer, wohin mit de ganzen Weihnachtsbackeln, wo er in sein Laden ausliefern muss. Außerdem gibt er se verlogenerweis als Christkindl aus und schreibt auf die Kinder ihre Wunschzetteln zruck. Zara hilft ihm und verwechselt dabei die Adressen und taucht bei der Uschi, seiner preußischen Tochter, auf, im Maschkerergewand als a falsch Christkindl, damit das des wieder gut macht. Die taucht aber danach a Docken von seiner Freundin. Und wie des auffliegt, krampft der Sascha ebbs von ihrem Klump, damit das sieht, wie des tut. Der Drache vom Gesundheitsamt taucht wieder in der Metzgerei auf und bricht voll zamm, wie er in die Äpfeln a Habergars findt. Sie helfen ihm aber wieder auf die Füß und kriegen keine Anständ net. Der Mike stellt auf seiner Tankstell en Automaten auf, wo die Leit alleins en Sprit zapfen können. Zuerscht am Anfang geht's kleine Bräseln, aber danach lauft er ganz gut. Weil ihm der Hubert mit dem Preisstiebel allweil mehr das Wasser angrabt und aa beim Metzgerladen nix mehr einkauft, kriegt der Gregor a sehene Mordstrum Wut auf ihm, als wie selmals, wo er ihn über a Felswand runnergestürzt hat.